Tschüss, Tschüss, tschüss. Mama. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Tschüss, Lea. Tschüss. Tschüss. Oh. Hi, Luisa. Fang. Oh. Hallo, alle zusammen. Hallo. Ich gebe dir nicht die Hand. Oh, okay, dann nicht. Komm, wir machen einen Ausflug mit den Pferden. Juhu. Galopp, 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 galopp. Ich gehe, glaube ich, den Weg. Galopp, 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 galopp. Hä? Ich gerade nicht. Oh Gott, Galopp, sie ist ja galopp, abgebogen. galopp, Ich komme mit galopp, dir mit. Galopp, galopp, galopp. Galopp, Ich galopp, gehe am galopp, besten. Galopp, galopp, Ja, die sind sicher galopp, den galopp, Weg galopp, gegangen. galopp, galopp, Oder ich galopp. gehe den Weg. Ist egal. Hä? Ich glaube, sie ist da vorne abgebogen. Galopp, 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 galopp. Ja, galopp, glaube ich galopp, auch. Galopp. Wenn nicht, dann sehen wir es ja schon. Will ich mal sagen. Komm, weiter. Galopp, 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 galopp. Was? Oh Gottchen, da muss ich jetzt wirklich. Galopp, galopp, Ich galopp, glaube so. galopp. Ich glaube wirklich, sie ist da lang gegangen. Mann, das Aufmachen. So. Oh nein, oh nein, oh nein. Nein. Oh, oh, oh. Bloing, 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 bloing. Galopp, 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 galopp. Oh nein, oh nein, oh nein. Gott, oh nein, die sind ja weg. Hey Snow, was machst du hier? Heißt, ich soll dir folgen? Galopp, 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 Oh galopp, nein. galopp. Oh, so. Wir nehmen uns am besten an der Hand. Was? Keine Sorge. Streichelt mich nur. Okay. Oh, du bist weich. Ich verwandle eure Pferde jetzt. Oh. Wow. Oh. Wir sollen jetzt fliegen? Ja, klar. Das geht leicht. Wow, das geht wirklich leicht. Okay. Wow. Da waren sie. Nein, da ist nur eine Wolke. Aber trotzdem, da geht's lang. Okay. Galopp, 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 galopp. Und hier sind wir also. Tschüss. Ich warte hier. Wow. Zum Glück war das nur ein Traum. Hallo, kann ich mit euch spielen? Ja, klar. Oder wollen wir backen? Ja. Gute Nacht. Am nächsten Morgen. Kekse für alle. Juhu. Ja, Kekse, tschüss, abonniert gerne.